Dieses Mal ist das Thema Umkehraufgaben. Zur Kurvendiskussion fangen wir sofort mit der einfachsten Aufgabe an, also eine einfachere. Eine quadratische Funktion geht durch die Punkte 3, 5 und 1,5, 4,5. Ihre Ableitung an der Stelle 2 ist 0. Wie lautet die Funktion? Die allgemeine Gleichung einer quadratischen Funktion ist irgendeine Koeffizient, hier a mal x hoch 2, also das ist die quadratisch, also zweiten Grades, ja, plus bx und plus c, also alle Hochzahlen vor x werden so immer 1 weniger und die fangen mit quadratisch, also mit 2 an. Und ja, die entsprechende Ableitung ist nach Ableitungsregeln, die man auch in der Formelsammlung finden kann, so viel. Allerdings kann man das auch ganz leicht in Geogebra machen, also diese Ableitung berechnen, nämlich so. Ja? Also man gibt die Funktion ein und klickt man auf Ableitung, da bekommt man dieses Ergebnis, dann geht man in der zweiten Zeile, also der Cursor ist jetzt da, klickt das Ergebnis und leitet das Ergebnis nochmal ab. Und da bekommt man auch die zweite Ableitung. Hier werden wir aber auch die zweite Ableitung nicht mehr brauchen. Wir brauchen nur die erste. Und es geht einfach so, also die erste Ableitung zu berechnen. Und dann können wir jetzt hier die Aufgabe weiterlösen durch den Punkt 3, 5. Das bedeutet, der x-Wert ist 3, der y-Wert ist 5. Der y-Wert ist diese Sache hier, also das Q von x ist der y-Wert, also das kann man hier bei diesem Punkt durch 5 ersetzen und den x durch 3. Somit bekommt man diese Gleichung hier. Entsprechend arbeitet man mit dem zweiten Punkt, also an der Stelle von y, also hier von Q von x, nimmt man 4,5, da ist es, und überall wo x steht, nimmt man den Wert 1,5, da ist es ja. Somit haben wir auch die zweite Gleichung erstellt. Ja. Und was steht da noch? Ihre Ableitung an der Stelle 2 ist 0. Die Gleichung für die erste Ableitung ist diese hier da und der Wert der Ableitung ist 0. Also das wird hier 0 sein, wenn x, also Stelle bedeutet den Wert von x, 2 ist. Und somit können wir jetzt hier auch in diese Gleichung jetzt das Q' von x, also die erste Ableitung durch 0 ersetzen, das x durch 2. Somit haben wir auch diese Gleichung erstellt. Also hier sollte eigentlich 0 stehen, das werde ich danach korrigieren. Und das bedeutet, wir haben so ein Gleichungssystem. Das habe ich jetzt hier in eine andere Reihenfolge, so ich habe immer hier die linke Seite, die rechte Seite links geschrieben, damit man das auch als Matrize dann schreiben kann und auch mit dem Gaußschen Verfahren lösen kann. Hier aber geht es darum, das Ganze mit Hilfe von Geogebra zu lösen. Und das geht ganz einfach, indem man diese drei Gleichungen hier halt in Geogebra eingibt. Das geht auch so. Man wählt also hier in Geogebra die CAS-Variante, also Computeralgebra-System. In dieser Variante von Geogebra ist es hier, in der anderen hat man so hier eine Perspektive, wenn wir später in Video anschauen, und gibt hier zunächst Löse, Klammer auf, ohne Leerzeichen dazwischen, geschwungene Klammer, dann schreibt man die drei Gleichungen, wie sie hier so stehen. Ja. Entschuldigung, hier, also 1, 2, 3 Gleichungen, nur aufpassen, also Anleitungen über Geogebra gibt es auch in einem anderen Video, aber wie auch immer, jetzt das Komma für die Zahlen wird durch einen Punkt ersetzt und die Gleichungen werden durch Beistrich, also Komma, das ersetzt, und dazu auch, muss man sagen, zwischen 2 und a muss eine Lücke stehen, oder ja, in diesem Fall ist es vielleicht nicht notwendig, aber man sollte immer aufpassen, wenn es einmal gemeint ist, sollte man zumindest ein Leerzeichen noch besser mal eingeben.
So, jetzt gehen wir zu Geogebra und wenn wir das jetzt hier so eingeben und so Enter, Eingabetaste, klicken, dann bekommen wir dieses Ergebnis und das bedeutet dann halt, dass unsere Funktion, die gefragte Funktion, halt, wie es hier am Ende steht, aussieht. Also das bedeutet, wir müssen dann jetzt hier die allgemeine Funktion benutzen und das A, B und C durch die entsprechenden Ergebnisse von Geogebra ersetzen. Ja, A, B und C. 2/3, minus 8/3 und 7. Und somit haben wir auch diese Aufgabe jetzt gelöst. Gehen wir zu einem etwas komplizierteres Beispiel. Eine Polynomfunktion 4. Grades hat einen Wendepunkt 3/4, den Extrempunkt 3,45 und eine Lösung an der Stelle -1. Wie lautet die Funktion? Jetzt, also sowohl auch diese Aufgabe als auch diese Aufgabe kann man in den Links unten finden, als auch diese Tabelle hier, die erläutert, was zum Teufel diese Ausdrücke immer bedeuten sollen. Ja? Also das gibt es auch in einem anderen Theorievideo darüber, den Link kann man auch darunter finden. Und dann gehen wir hier, wenn man das so dann mit dieser Tabelle sucht, kann man herausfinden, also Wendepunkt bedeutet zunächst einmal, dass man den Punkt in der Funktion benutzen kann und auch die Stelle, also die 3 in der zweiten Ableitung, die dann gleich 0 ist. Extrempunkt kann man auch wieder den Punkt benutzen und die zweite Ableitung, Extrempunkt, bedeutet, dass die erste Ableitung, 0 ist an dieser Stelle und eine Lösung an einer Stelle, das bedeutet, dass der y-Wert, also der Wert der Funktion 0 ist, da wo x Stelle bedeutet x-Wert -1 ist. Und zunächst einmal, das ist eine Polynomfunktion 4. Grades, also wir brauchen daher 5 Gleichungen, also ein mehr als der Grad. Die allgemeine Gleichung von so einer Funktion ist, man fängt mit irgendeinem Symbol A, B, C, D, E, hier in diesem Fall, also die Koeffizienten, und man benutzt also das x und die Hochzahl, die größte Hochzahl ist der Grad der Funktion und jedes Mal wird die Hochzahl 1 weniger. Und somit haben wir die allgemeine Gleichung der Polynomfunktion. Und die entsprechende erste Ableitung und zweite Ableitung ist, wie es hier gezeigt wird, und das geht auch ziemlich leicht auch in Geogebra zu berechnen, indem man einfach jetzt hier zunächst einmal die allgemeine Funktion schreibt. Ich habe jetzt hier Leerzeichen, noch besser wäre es mit mal das zu schreiben da, ja, ist jetzt hier auch mit mal wieder. Und was tut man dann? Klickt da oben, also das sieht man jetzt hier leider nicht, aber gibt es vielleicht die Möglichkeit, das zu sehen? Ja, hier oben gibt es ja das Ableitungszeichen, das klickt man einmal, da kommt dieses Ergebnis heraus, ja, und dann schaut man, dass der Cursor hier in der zweiten Zeile einsteht, klickt man hier drauf, sieht man das Ergebnis von vorher und klickt man nochmal, also die Ableitung, da hat man auch die zweite Ableitung. Wenn man eine dritte Ableitung haben wollte, könnte man auch das weitermachen, das ist aber allerdings in diesem Fall gar nicht notwendig. Okay, also da sind die Ergebnisse für die erste und die zweite Ableitung, die werden wir jetzt hier benutzen. Und wie? Wendepunkt bedeutet, dass die zweite Ableitung 0 ist und Extrempunkt, dass die erste Ableitung 0 ist, wie wir das schon erklärt haben. Und das bedeutet jetzt hier, für diesen Punkt hier können wir den y-Wert, also 4, da wo p von x einsetzen und den x-Wert überall wo x steht, das haben wir nämlich hier gemacht. Ja. Also da ist die Funktion. Hier haben wir das p von x durch 4 ersetzt für den Punkt 3, 4, korrigiere ich gleich. Und das bedeutet, hier steht überall 3, wo x steht und 4, wo das y, also das p von x steht. Für diesen Punkt gilt auch, wie schon gesagt, dass der ist ein Wendepunkt, dass die zweite Ableitung 0 ist, also diese Funktion, die wir hier in Geogebra gesehen haben, ja, das hier, die zweite Ableitung, also diese Sache hier,
das Doppelstrich von x sollte 0 sein, und das haben wir halt hier jetzt so gemacht. Und überall wo x steht in dieser Gleichung, haben wir jetzt hier das x durch 3 ersetzt. Entsprechend für den anderen Punkt, das da oben steht, 3,45. Also wir benutzen zunächst einmal den Punkt. Der Wert von y ist 5. Sieht man den Punkt hier. Und der Wert von x ist 3,4. Und das wird hier überall ersetzt in dieser Gleichung jetzt hier der allgemeinen Funktion. Ja. Und weil jetzt hier an diesem Punkt auch die erste Ableitung 0 ist, also das ist ein Extrempunkt und daher ist die erste Ableitung 0, wie man hier in dieser Tabelle ablesen kann auch. Ja. Und daher benutzt man jetzt die Gleichung für die erste Ableitung. Das hier wird 0 sein und überall wo x steht, wird es durch 3,4 ersetzt. Da haben wir das Ergebnis. Und was steht dann noch? Dass an der Stelle minus 1 die Funktion eine Lösung hat. Also die Lösung bedeutet, dass das y gleich 0 ist. Also wir benutzen wieder das hier. Also wir haben den Punkt minus 1 und 0. X ist minus 1 und y ist 0. Ja? Wir setzen also hier in der Funktion den Wert der Funktion y, das was hier am Anfang steht, durch 0 und überall das x durch minus 1. Und somit haben wir diese Gleichung. Diese Gleichungen, 5 Gleichungen, müssen wir dann in Geogebra krass und mit Hilfe von Löse und so die Gleichung angeben und dann bekommen wir das Ergebnis. Das können wir jetzt nicht hier, sondern hier sehen. Ja? Hier, na, das ist es nicht. Da ist es eigentlich. Und hier habe ich schon alle Gleichungen eingegeben. Da oben, ja. Und die Sache jetzt hier ist, dass hier kommt ein genaues Ergebnis. Also, wenn man das ungefähre Ergebnis braucht, dann klickt man hier in der Angabe und klickt man das numerisches berechnen. Also dieses ungefähr gleich. Und da bekommt man diese Ergebnisse hierher. Und das bedeutet, die kann man ja dann in der Gleichung einsetzen, in der allgemeinen Gleichung für die Funktion hier oben diese Ergebnisse einsetzen und dann hat man halt die gefragte Funktion. Und somit haben wir das Problem auch gelöst. Danke sehr.